Bist du schwul, wa? Jaaa, also freestylen, weil ich mach dann gleich nach Italien. Muss noch bisschen Sachen packen und hier schnell die Runde erledigen. Vorher wollte ich noch sagen, ich kann auch sehr schlecht nur auf die HR reingehen, weil es hier noch nicht richtig hochgeladen ist, wo ich anfangen sollte. Also check das aus, joa! Ich würde ja gerne mit dir freestylen und eine Runde mit dir feiern. Noch keine Zeit, deine Pusse ruft nach meinen Eiern. Ich bin der Mac, der nicht steiler, Mike. Du kannst leider nix. Du bist scheiße hoch drei. Stepp ans Mikrofon und improvisier. Hier. Und heute auf Freilied an Bier. Du wirst rappen lernen, kauf meine CD. Dann gegen mich zust du den Kürzeren wie auf dem WC. Hä? Das war ja echt mal wieder geil. M-A-S-T-A, du hast leider keinen Style. Ich bin so cool und so muss das sein. Du bist genmanipuliert und entwickelst dich zum Schwein. Ja, Mann. Ey, Tari will Stress machen. Doch ich komme rein und boxe ihn auf dem Specknacken. Denn ich darf ja wenigstens zuhauen. Und ich pumpe Sperma in deine Bitch und du darfst dabei zuschauen. Ja, ich fahr dann gleich in den Urlaub. Yeah. Ne, warte weiter. Ich gewinne. Denn nur ich rappe und würde dabei wie eine Zigarette. Und dann habe ich so'n Scheiß gesagt wie du hast mich heiß gemacht. Du tost mich so an, ey, wie Schweiß im Arsch. Ey, pass auf was du tust. Sonst verwandel ich dich wie Wasserbrot zum Mousse. Also was ist jetzt? Was willst du tun? Du steppst ins Mikrofon und gackerst wie ein Huhn. Du hast keinen Plan und ich bin der Mac. Du bist nur wack und heiß zu Dreck. Ne, egal. Sowas geht und ich hör jetzt auf. Ich improvisiere nicht mehr. Ich hör jetzt auf. Geiles Gespittel. Check das, Alter. Ich fasse deine Titte und zieh deine Nippel. Richtig lang. Was geht? Ja. Pure Ironie. Check dieser Ironie. Yeah.